Wie kann das sein? Wie kann ein Raum voller intelligenter Leute dümmer werden als jeder einzelne drin? Dort hat Google, weil sie ja auch sehr viele Teams haben, gefunden, hey, wir wollen mal auf die Suche gehen und unsere Teams untersuchen, analysieren, was macht Teams eigentlich leistungsfähig. Hey, die Personen sind wichtig. Die mal einfach auch kritische Sachen sagen, die sich gegen die Gruppen auflehnen. Weil dank diesen Personen werden nicht 1400 Soldaten auf Kuba geschickt in den Sumpf. Alter, das ist so mies. Das ist heavy, ja. Das ist heavy. Das ist wirklich heavy. Wir haben also das Wir-Gefühl, unsere Kohäsion verstärkt sich immer mehr. Unsere Informationen aufgrund von Social Media, wie ich sagen, die einen grossen Einfluss hat, tut mich natürlich einfach mit beschränkten Informationen beliefern. Ja. Und durch das auch wir zwei in der In-Group, also in der Gruppe, wo wir zusammen sind, wie so Schlaufen, die uns immer positiv verstärken und das Gefühl von, wir denken so gleich, wir haben so gute Diskussionen. Ja. Hallo miteinander und herzlich willkommen zu Kopfras. Wir sind zwei Psychologen aus Zürich. Neben mir hockt der Tim, ich bin der Ivo und wir begrüßen euch ganz herzlich zu der heutigen Folge. Tim, wir haben schon lange nicht mehr eine Folge aufgenommen. Ja. Und es ist jetzt wirklich lang, wenn wir das sagen, obwohl alle 2 Wochen eine Folge rauskommt. Und ich freue mich riesig. Können wir endlich wieder eine Folge aufnehmen? Das ist übel. Also es ist auch einiges dazwischen passiert. Es ist mega viel passiert. Für die das Video sehen, das ist passiert. Es war anstrengend gewesen. Und darum, wo du heute gekommen bist, wir haben uns zwar am Wochenende gesehen, aber ich habe vorher gesagt, so, es hat sich nicht so angefühlt. Also wir sind jetzt das Zweite gewesen. Ja. Wir haben es war wie so ein Mix zwischen verschiedenen Personen und wir sind so kurz dazwischen ins Gespräch gekommen. Ja, ich bin mir mehr gewöhnt und darum, ich freue mich auf heute. Yes, ich auch. Dafür sehen wir uns am Sonntag auch schon wieder. Jetzt haben wir wieder ein bisschen intensivere Phase. Das stimmt. Darum, es ist schön, wir sind wieder im Rhythm. Yes. Genau. Darum, Und wir versuchen auch wieder mehr auf Social Media zu machen für die uns dort folgen. Für die uns noch nicht dort folgen. Es hat die letzten paar Wochen nicht so viel gegeben, aber es wird bald wieder geben. Darum geht doch mal auf Instagram oder TikTok Kopf_Chaos. Dort findet ihr Videos und Snippets vom Podcast und mehr. genau. Gerne uns doch dort ein Follow. Jetzt aber für heute Für heute. haben wir ein geiles Thema. Ja. Ich lade dich eigentlich. Und ich habe eine Story mitgenommen. Fang gerade an. Um mit dieser Story zu starten. Ich habe eine Story auf Schweizerdeutsch übersetzen lassen, weil ich habe gefunden, ich will so Schweizerdeutsch vorlesen. Also es kann sein, dass es... Also ich habe es übersetzen lassen mit KI auf Schweizerdeutsch. Ich habe gedacht, du hast eine Frage gestellt. Was für dich Nein. Ja, der Claude. Der Claude, das ist mein Personal Assistant. Ja. Hast du den auch? Der Claude. Okay. Yes. Das ist so zwar, nett. es geht um den gescheitsten Raum der Welt. So heisst der Titel dieser Geschichte. Stell dir einen Raum vor. Weißes Haus, Washington, Frühling 1961. Ja. Am Tisch sitzt die vielleicht brillanteste Runde, die je eine Regierung zusammengebracht hat. Ein junger, charismatischer Präsident, JFK, gerade erst im Amt, sein Verteidigungsminister, ein ehemaliger Spitzenmanager, ein Mann, der in Zahlen denkt wie andere in Wörtern. Harvard-Professoren, Generäle mit Orden bis zum Kragen rauf, die Elite von der Elite. Leute, die man holt, wenn man wirklich keinen Fehler darf machen. Ja? Okay. Auf dem Tisch liegt ein Plan. Etwa 1400 kubanische Exilanten, ausgebildet von der CIA, sollen in einer abgelegenen Bucht an der Südküste von Kuba landen, in der Schweinebucht, jetzt für die Spanisch reden, sorry, Bahia de Cochinos. Der Plan: Sie gehen das Land, das kubanische Volk erhebt sich, der Fidel Castro stürzt. Sauber, schnell, ohne dass jemand merkt, dass die Amerikaner überhaupt Finger im Spiel haben. Und der brillante Raum, der Raum voller Leute, die es besser wissen müssten, sagt, das ist ein guter Plan. Das Problem aber an diesem Plan, jetzt schauen wir nicht genauer an, der hat Löcher. Erstens, die Zahlen. 1400 Männer sollen die Inseln erobern, wo der Castro mit einer Armee von über 200'000 Soldaten und Miliz verteidigt. Das ist kein Verhältnis von David und Goliath, das ist ein Mann gegen ein ganzes Bataillon. Jeder, der rechnen kann, da müssen
stutzig werden, eigentlich. Zweitens, der Fluchtplan. Falls die Landung scheitert, so ist die Idee, dass die Männer einfach in die Berge zurückziehen und von dort eine Guerillataktik kämpfen sollen. Das einzige Problem, zwischen der Bucht und den Bergen liegt 150 Kilometer undurchdringlicher Sumpf. Kein Mensch kommt dort lebendig durch. Der Fluchtweg hat nur auf Papier existiert. Das dritte Problem, der Volkszustand. Der ganze Plan ist gestanden und gefallen mit der Annahme, dass das kubanische Volk würde sich spontan erheben, sobald die Exilanten landen. Aber dafür hat es keine einzige belastbare Beweis gegeben. Es war eine Hoffnung, ein Wunschgedanke. Man hat eine ganze Militäroperation auf ein Gefühl aufgebaut. Und viertens, der Präsident hat im letzten Moment die Luftunterstützung rausgestrichen, damit das Ganze weniger nach Amerika aussieht. Damit ist den Männern, die am Strand angekommen sind, der letzte Schutz noch genommen worden. Ein Plan, der zahlenmässig aussichtslos war, mit einem Fluchtweg, der durch einen tödlichen Sumpf führt, basierend auf einem potenziellen Aufstand, für was es keinen Beweis gegeben hat und ohne Rückendeckung aus der Luft. Und der brillante Raum, all die gescheiten Menschen, die nicken trotzdem und sagen, doch, das ist eine gute Idee. Wie ich jetzt. Ja, Mann. Und einer von denen, ein Historiker, ein Berater vom Präsident, hat Zweifel, ernste Zweifel. Er schreibt sogar in seiner Memo, aber im Raum, am Tisch, unter all diesen sicheren, selbstbewussten, brillanten Männern, sagt er nichts. Er schluckt es ab. Später schreibt er dann, dass er sich bis heute dafür geschämt hat. Ich weiß nicht, ob er heute noch lebt, zum ehrlich zu sein. Am 17. April 1991 landet dann die Männer in dieser Schweinebucht, so heisst die. Am Gasthaus seine Truppen wissen schon lange Bescheid. Die Landungsboote laufen auf Korallenriff auf, die auf keiner Karte eingezeichnet sind. Die besprochene Luftunterstützung kommt nicht, weil er hat sie ja gestrichen. Und es gibt keinen Volksaufstand. Es gibt nur Sümpfe, Kugeln und ein Desaster. Nach 3 Tagen ist alles vorbei. Über 100 Männer tot. Fast 1200 Männer werden gefangen genommen. Die Vereinigten Staaten stehen weltweit blamiert da. Und der junge Präsident fragt sich fassungslos, wie haben wir nur so dumm können sein? Und genau das ist die Frage, die wir uns heute damit beschäftigt. Nämlich, sind all die Männer dumm gewesen? Nein, sind sie nicht. Sie haben zu den gescheitsten Köpfen ihrer Zeit gehört. Und trotzdem haben sie zusammen eine Entscheidung getroffen, die keiner von ihnen allein je so getroffen hat. Wie kann das sein? Wie kann ein Raum voller intelligenter Leute dümmer werden als jeder einzelne drin? Mit dieser Frage hat sich ein Psychologe namens Irvin Janis? Fuck, wie spricht man den aus? Janice. Shanice. Ja? Was, wie lacht sie? Mit den schnellen Blenden. Your mouse is a lot moving like a rat. Yappa, yappa, yappa. Ah, ich habe etwas ganz anderes im Kopf gehabt. Shut it, please. Ich habe Janice von Friends im Kopf gehabt. Aha. Heißt sie nicht Janice? Nein, Janice. Nein, Janice. Wie dem Auto. Bro, das Video kenne ich nicht. Okay. Aber warte, lass mich schon abschliessen. Und seine Antwort auf die Frage, wie so etwas passieren konnte, war ein Wort, nämlich Groupthinking. Und das schauen wir heute an. Wie passiert es, dass in einer Gruppe eine Entscheidung kann gefällt werden kann, die dümmer ist, als dass eine Entscheidung getroffen wird von einer Gruppe Menschen? Die Story ist recht lang gegangen. Bro, aber ich sag dir ganz ehrlich, könnte ich jetzt klatschen, dass man es hört? Ich will klatschen. So als Einstieg, ich war voll drin, wirklich geil. Okay. Also Darum- das, was wir heute anschauen, ist das Phänomen, das von Irvin Janis, ich nenne ihn jetzt einfach Janis, 1972 erforscht worden ist, oder zumindest Hypothesen aufgebracht worden, nämlich Groupthinking. Nämlich, hey, was passiert, wenn wir in einer Gruppe dumme Entscheidungen treffen? Und da gibt es verschiedene Symptome, Hypothesen, Effekte, die werden wir heute anschauen. Ja. Es wird viele Verbindungen geben zu auch vergangenen Folgen. Weil, wie in der Psychologie man das so weiss, es ist miteinander verknüpft. Und wie man das sonst in der Psychologie auch weiss, es gibt auch relativ viel Kritik an diesem Modell. Das werden wir selbstverständlich auch anschauen. Aber ich finde es ein lässiges Thema für heute, weil letztes Wochenende, vor etwa 2 Tagen, ist die Schweiz aus der WM ausgeschieden. Und ich mag mich an einen Moment erinnern, wo der Bril Imbolo gefällt worden ist und die ganze Bar am Morgen um 4:30 hat das Gefühl gehabt, sie wissen es. Sie haben eine Entscheidung getroffen, nämlich schicken den Argentinier vom Platz.
Und vielleicht haben einzelne Personen schon gesehen, dass der Borrell vielleicht kumpelt ist. Und dann vielleicht schon sich denkt, oh, hoffentlich geht das nicht auf den Fuß. Aber es hat niemand sich etwas getraut zu sagen. Und dann ist es leider so gekommen. Und er hat seine zweite Gelbe bekommen. Und ich finde, das sind ganz spannend. Also für mich ist das wirklich, jetzt in der Vorbereitung auf die Folge, ist wirklich so gewesen, so, wow, da gibt es gerade so viel von diesen Effekten, wo der Group Thinking beschreibt, kommen dort vor in dieser Situation, wo ich mich selber verwünscht habe, weil ich einfach in der Gruppe gefangen war. Und das ist jetzt nicht ein Fall, wo eine Entscheidung gefällt werden, aber ich habe es sehr spannend gefunden. Ja. Von dem kommen wir vielleicht dann nachher. Ja, und ich glaube, das ist vielleicht so wie ihr könnt den Podcast hören, finde ich eben, das ist noch spannend, nämlich nicht andere Gruppen zu beachten, sondern mein eigenes Verhalten in Gruppen, jetzt gerade wenn ihr uns zuhört, mal zu reflektieren, wie trifft das auf mich zu? Und wir sind ja so oft Teil von einer Gruppe, das kann eine Kollegengruppe sein, eine Sportgruppe, eine Gruppe im Geschäft, es kann eine politische Gruppe, whatever sein. Also wir sind ja in so vielen Gruppen, in einer Familie, gehört für mich auch dazu. Also wie trifft das auf euch zu? Finde ich noch spannend, um das aus der Ich-Perspektive zu beobachten und nicht sondern aus einer Metaebene, die Gruppen, sondern wo erkenne ich mich selber auch. Yes. Und das braucht ein bisschen Ehrlichkeit, aber ihr könnt es ja für euch selber machen. Das ist der Vorteil an einem Podcast. Du kannst es alleine im Kämmerlein hören Genau. und dich selber hinterfragen, ohne dass du dich jetzt da gross vor einer Gruppe musst irgendwie outen. Genau. Genau, also Gruppendenken, der mögliche Prozess, wo kompetente Leute, und das merke ich gar nicht kompetente Leute, einfach Personen schlechtere Entscheidung treffen, als wenn man sie allein würde auch vielleicht fragen. Und es geht ja sehr darum, um so die Gruppenkohäsion, also das Wir-Gefühl und Zugehörigkeit zu der Gruppe können aufrechtzuerhalten. Und das, was du beschrieben hast in der Geschichte, so dass man sich im Moment von dem Historiker, wo du gesagt hast, im Moment weiss man, oh, irgendwie, aber man traut sich nicht zu etwas traut sagen. sich nicht. Ja. Genau. Und ich glaube, also ganz ehrlich, das haben schon ganz, ganz viele Leute haben das doch schon mal erlebt, irgendwo in einem Team-Meeting. Und dann bist du dort. Und ich glaube, vor allem, wenn du neu bei einer Stelle anfängst. Weil du kommst mit einem neuen Blick in das Unternehmen rein und dir fallen vielleicht viel schneller so dumme Prozesse auf oder unproduktive Prozesse. Und du siehst es und sitzt dann vielleicht in einem Meeting und bist so, ich sage jetzt mal lieber nichts, weil es wird so gemacht, offensichtlich. Es hat ja wahrscheinlich einen Grund. Ja. So die Chefin oder der Chef oder das quasi erfahrene Mitglied aus dem Team, die werden schon wissen, wieso dass man das so macht. Ich sage jetzt mal lieber nicht. Und nachher wird man Teil von dem Team, Teil von der Kultur und dann fällt es einem viel schwerer, um so Fehler aufzudecken, Genau. um so Fehler zu erkennen. Ja. Ich finde, das spricht eigentlich ein wichtiges Thema. Oder auch, ich finde, was man immer hört, wenn du ja neu in ein Geschäft kommst, ist, hey, du hast einen frischen Blick. Sagt man ja, oder? Hey, du noch jetzt darauf hinweisen. Ich würde jetzt behaupten, das ist jetzt nicht beleidigt, aber ich würde behaupten, oftmals passiert gar nichts, wenn neue Leute reinkommen. Auch wenn man sagt, hey, du hast einen frischen Blick, du noch jetzt doch auf vielleicht auch blinde Flecken hinweisen. Oftmals passiert ja gar nichts. Also nebst dem, dass einfach das gesagt wird, that's it. Genau, es wird einfach so gesagt, das ist wie eine Floskel. Und ich glaube, warum ich das vorhebe, ist, es hängt dann nachher genau an der Person, die neu reinkommt, um das zu sagen. Man tut das nicht strukturell verankern, dass man nach 3 Monaten zum Beispiel einfach 2 Stunden eine Möglichkeit bietet, um genau mögliche Beobachtungen hineinzugeben. Ja. Weil dann liegt es wieder an der Person. Aber wenn das wie ein Teil ist von der Organisation, weißt du, ich meine? Ja, ja. Also wo du hast die Verantwortung nach verorten. Institutionalisieren. Genau, einfach, dass ich mir sagen, jetzt schweifen wir schon wieder ab. Nein, aber ich finde das sehr wertvoll. Also ich glaube, wenn jetzt da jemand zulässt, wo ein Team leitet, hey, wieso nicht bei der nächsten Person, die reinkommt, sagen, hey, bitte sammle all die Sachen, wo du das Gefühl hast, dass sie nicht sauber laufen. Das heisst nicht, dass es nicht so ist, aber sammle das und wir treffen uns immer am Ende des Monats von deiner Probezeit oder sammle es von mir aus und sag es nach der Probezeit. Vielleicht hast du ja Hemmungen während der Probezeit, um etwas zu sagen. Good point, aber ja. sammle es während der Probezeit und nachher schauen wir drauf. Das ist doch so wertvoll. Voll. Aber ja, jetzt sind wir abgeschwiffen. Genau, also. Der Janice, ich nenne jetzt auch Janice, ich habe das Gefühl, ich weiß es nicht. Janis. Janis. Man schreibt Janis. Janis. Aber er heißt Irving, also Janice passt. Ja. Und sonst jedes Mal. Meinst du nicht das Lachen von der Janice von Friends? Ich habe es nicht geschaut. Wow.
Okay. Können wir noch weitermachen, oder? Okay, na gut, anyway. Das Lachen, das müsste man eigentlich ein, zweimal einbauen. Egal. Der Irving Janis hat unterschiedliche Symptomtypen beschrieben, wo man nachher darauf eingehen, wie sich so Gruppendenken, Group Thinking kann zeigen. Er hat aber wie so Vorläuferbedingungen für Gruppendenken mal beschrieben. Und Achtung, was ich noch sagen will, es ist keine Theorie, es ist kein Modell, es ist wie so eine Hypothese, eine Heuristik, wo man sich daran halten kann. Aber Achtung, Was ist eine Heuristik? so eine Faustregel. Ja. Genau. Und zwar also als primäre Bedingung, wie das kann entstehen, es muss eine hohe Gruppenkohäsion da sein, also ein sehr starkes Wir-Gefühl und auch so eine sehr starke Identität. Sagt er. Also so sehr viele Überschneidungen auch in persönlichen Meinungen. Jetzt zum Beispiel wir zwei haben eine hohe Gruppenkohäsion im Kopf raus. Würde ich sagen, mehrheitlich. Mehrheitlich, genau. Was aber auch noch braucht, ist, dass man systematisch als Gruppe von gewissen Informationsquellen abgeschnitten wird, also isoliert wird. Yes. Also dass nur begrenzt Informationen an die Gruppe kommen oder dass auch bewusst gewisse Informationen weggelassen werden. Und es geht auch noch um Führung. Und Führung entsteht immer in Gruppen, egal wie die stattfindet, ob das jetzt eine Person ist oder nicht. Aber so ein Mangel an Führung, die versucht, unterschiedliche Meinungen einzubeziehen, sondern so sehr, wie sag mal so, sehr direktiv, wenig Ich habe eine Meinung Offenheit. und sage die auch relativ klar. Genau, und es lässt wenig Spielraum für anderes übrig. So. Genau. Das Also sind eigentlich so. Die höhere Gruppenkohäsion. Ja. Also das heisst, wir haben es mega gut untereinander. Das ist uns wichtig, dass wir es miteinander gut haben. Ja, kein Konflikt. Dann hast du die Isolation von einer Gruppe. Also du hast nicht nur einen externen Berater oder externe Beraterin, die sagt, hey, da müssen wir vielleicht mal noch schnell drauf schauen. Also niemand extern von dieser Gruppe, der nicht in die Kohäsion reinkommt. Oder auch Informationen, die von extern reinkommen, die sind wie nicht da. Genau. Und dann hast du noch quasi eine sehr, sagen wir, dominante, direktive Führung, wo quasi, ich sage mal einfach am Anfang gerade meine Meinung und weil die Gruppenkohäsion und vielleicht auch das Vertrauen in die Führungsperson so groß ist, zweifle ich das erst gar nicht mehr an, weil ich vielleicht vorher eine andere Meinung hatte, aber die ist jetzt weg. Ja, genau. Und so das mit den fehlenden Informationen, das kann auch sein, dass man sehr schlecht vernetzt ist. Oder? Also sehr schlecht in der Umwelt, mit unterschiedlichen Personen. Oder? Also sehr nach innen gerichtet auch. Voll. Das sind eigentlich so Grundbedingungen, dass so ein Gruppendenken, also dass schlechte Entscheidungen getroffen werden, kann stattfinden. Und dann gibt es noch so situative Verstärker, die ich auch noch spannend finde. Also wenn jetzt zum Beispiel die Gruppe bedroht ist, also so sehr in einem schwierigen Umfeld ist, kann das jetzt in der Arbeit wäre das halt so umsatztechnisch bedroht oder vielleicht weniger Umsatz. Es kann aber auch sein, dass die Gruppe weniger Erfolg gehabt hat in der letzten Zeit. Das verstärkt auch so Gruppendenken, dass man weniger anfängt kritisch hinterfragen. Und was ich sehr spannend finde, ist, dass wenn Entscheidung muss getroffen werden, dass man wie so in einem Dilemma ist. In einem moralischen Dilemma. Das unterstützt das Gruppendenken auch. Weil du dich dem Dilemma nicht willst auseinandersetzen, sondern ich gehe einfach mit der Gruppe, mit dem muss ich persönlich, auf der persönlichen Ebene mich nicht dem Dilemma stellen. Ja, und man kann es wie auch rechtfertigen nachher irgendwie. Ja, so habe ich das verstanden, ja. Weißt du, wo sehe ich jetzt, wo wir das so sagen, danach können wir, glaube ich, auf die Cluster eingehen, aber wo ich vor allem die ersten zwei Voraussetzungen, oder ich meine, das sind beschriebene Voraussetzungen, wann das Group Thinking kann auftreten kann. Und die ersten zwei Sachen, hohe Kohäsion und so die Isoliertheit von Informationen und auch Personen. Weißt du, wo ich das ultra stark sehe? Wo? Politik. Und ich habe genau das im Kopf. Es geht mir so auf den Sack. Ja, Sag's doch. danke. Dass so, ich sehe es so selten, dass rechte Politikerinnen und Politiker mit linken Politikerinnen und Politikern ein ernsthaftes Gespräch führen und Informationen austauschen, oder? Also das heisst, die Isolation findet so fest statt und du siehst das nicht nur auf der politischen Ebene von diesen Politikern und Politikerinnen, sondern
Wo das noch viel extremer siehst, ist auf Social Media und wie sich Leute eine Meinung bilden. Ja. Also du hast Leute, die ein Rechtsnarrativ verfolgen und die auf Social Media nur noch Videos sehen, die das rechte Narrativ unterstützen. Und dasselbe mit links. Ja. Du hast Leute, die linke politische Richtung wählen und immer mehr in die Extreme gehen, rechts wie links, weil sie einfach nur noch unterstützt werden in ihrem eigenen Denken. Und es ist völlig isoliert. Und so selten kommst du in ein Gespräch mit jemandem, der eine andere Meinung hat, wo du es auch zulässt, dass du deine eigene Meinung kannst hinterfragen. Voll. Und ich glaube, die beiden unterstützen sich ja gegenseitig. Also wenn wir... Gruppenkohäsion und Isolation. Ja, also es verstärkt sich ja wie. Ja. Oder? Also dann haben wir vielleicht, gerade in der Politik haben wir ja noch einen gemeinsamen Gegner, ich jetzt in Anführungszeichen, politischen Gegner, sagen. Und wir haben also das Wir-Gefühl, unsere Kohäsion verstärkt sich immer mehr. Unsere Informationen aufgrund von Social Media, würde ich sagen, die einen grossen Einfluss hat, tut mich natürlich einfach mit beschränkten Informationen beliefern. Ja. Und durch das auch wir zwei in der In-Group, also in der Gruppe, wo wir zusammen sind, wie so schlaufen, wo uns immer positiv verstärken und das Gefühl von, wir denken so gleich, wir haben so gute Diskussionen, oder? Weil wir uns einfach so gut verstehen. Ja. Aber Und wir haben das Gefühl, stimmt ja alles, was ich sage. Genau. Ja. Und ich glaube, das ist, darum, wo du gesagt hast, in Politik 100%ig. Ja. Ja. Ich glaube auch wenn Informationen reinkommen, werden die Ausblendet. ausblendet. In den meisten Fällen werden es ausblendet. Genau. Und das ist, ja. Da sind wir schon bei den Hey, ja. Symptomen. Ich meine, es sind 8 Symptome. Ja. Und die sind relativ detailliert. Ich glaube nicht, wir müssen auf jedes einzelne jetzt groß eingehen, aber auf die Cluster fände ich noch spannend, einfach so ein bisschen als Überblick. Ja, also die 3 Typen. Ja, genau. Ja. Also der erste Typ, oder ich habe es jetzt mal Cluster genannt, ist das Überschätzen von der eigenen Gruppe. Also so eine Illusion von, wir sind unverwundbar, uns kann nichts passieren. So, auch so ein bisschen der Glaube, dass die eigene Moral besser ist als andere Moral. Und ich finde, man kann das zum einen in Gruppen sehen, aber ich habe diese Woche ein ganz spannendes Gespräch gehabt mit meinem Vater, wo wir über den Djokovic geredet haben. Und der Djokovic würde ich jetzt nicht zu meiner Gruppe zählen, oder? Ja. Sondern er ist so ein bisschen der Rival vom Federer, wo ich sehr stark würde zu meiner Gruppe zählen. Und ich habe mit meinem Vater darüber geredet, über so Djokovic seine mentale Taktik. Also für die den Djokovic nicht kennen, wenn er der erfolgreichste Tennisspieler, und das fällt mir schwer, das zu sagen, weil er der Rival ist vom Federer. Und er ist so ein bisschen bekannt für seine mentale Stärke und auch so ein bisschen für seine Mindgames. Also mein Vater hat dann auch plakativ gesagt, wenn der am Hinken ist, dann hast du das Gefühl, das ist, um den Gegner irgendwie zu verunsichern oder irgendwie ein Mental Game zu machen, nicht weil er hinken muss. Im Vergleich jetzt zum Beispiel zu einem Nadal, der einfach Bissen hat und wenn er hinkt, dann weisst, es ist irgendetwas nicht gut. Und ich habe dann mit ihm darüber geredet und gemerkt, wäre ich Serb, weil der Djokovic ist Serb, würde ich wahrscheinlich über ihn sagen, wow, clever. Oder? Er spielt ein cleveres Spiel. Und dort ist mir dann auch so bewusst worden, in der Vorbereitung oder in dem Gespräch, hey, das ist crazy, weil der Federer quasi ich zu meiner Gruppe zähle, weil er Schweizer ist und ich Schweizer bin. Habe ich das Gefühl, sein Verhalten als Sportler ist moralisch besser. Oder? Und ich bin überzeugt, dass moralisches Verhalten ist besser. Und dasselbe merkst du jetzt bei der WM. Ja. Oder? Bei der WM, im Fußballspiel hast du das Gefühl, wow, die Schweiz ist sich tapfer am Heben und die Argentinier sagen das genau dasselbe über Argentinien und die Kolumbianer über Kolumbien. Paraguayer würde nicht sagen, unser Land hat mega unfair gespielt. Nein, null! Oder? Hat Paraguay unfair gespielt? Ja. Ah, okay. Ja. Habe ich nicht mitbekommen. Aber ja, also das Überschätzen von der eigenen Gruppe, zum einen von der Unverwundbarkeit und zum anderen von der moralischen Überheblichkeit, finde ich, sieht man nicht nur in Gruppen, sondern auch, wenn man sich mit einer Gruppe identifiziert oder mit einer Person identifiziert. Oder jetzt ich zum Beispiel mit dem Federer, wo ich das Gefühl habe, das ist moralisch besser als ein Djokovic. Wenn ich aber ehrlich bin, wenn ich selbstreflektiert bin, wäre ich Serb und würde mich mit dem Djokovic identifizieren, würde ich wahrscheinlich genauso sagen, wow, der ist einfach clever, der spielt clever, der spielt intelligenter als andere, die das nicht nutzen. Oder? Ich bin jetzt gerade am Überlegen, weil gerade so die Illusion von der Unverwundbarkeit, dort kommen so die Aussage im Nachhinein Sinn, wie hat das können passieren? Also dass man so, weil das ist ja, es passiert nicht, dass man Risiken ausblendet.
Oder weil man das Gefühl hat, man ist so gut. Und ich bin jetzt gerade überlegen, was gibt es für ein Beispiel von einer Gruppe, die so krass gescheitert ist, wie jetzt das Beispiel, das du gemacht hast am Anfang, wo man so im Nachhinein gesagt hat, boah, wie hätte das können passieren? Einfach auf einer Überschätzung stattgefunden hat. Ja. Jetzt können wir überlegen. Ich frage mich also, wenn Leute einen Kampf annehmen, Mhm. wo jeder Außenstehende weiss, der hättest du nicht annehmen, weil du bekommst aufs Dach. So ein Jake Paul, Anthony Joshua. Wobei dort dann ist vielleicht einfach auch nur ums Abkassieren gegangen. Ja, 100%. Aber so dort redet sich doch fix auch so in ihrem Camp ein, ja, das schaffen wir. Auf jeden Fall, oder? Ja, ja. Und das gibt es fix auch so auf der kleinen Stage. Also wenn du irgendwie... Das Das ist ist vielleicht dort noch viel mehr. Also weißt du, vielleicht nimmst du einen Kampf an gegen jemanden, wo du so bist... Wow, jeder Außenstehende wäre so, wow, wäre vielleicht nicht so smart. Dort, wo wir sind kommentieren, Ja. da hat es den einen Kampf gegeben, wo der andere komplett... Der hat so aufs Maul bekommen. Mhm. Aber das Sorry, ist, was ist dort ab? Ich meine... ja, aber das ist ein mega gutes Beispiel, weil es ist ja nicht, zwar steht ein Kämpfer in den Ring, aber Ja, es aber ist du ja hast immer ein ein Camp. Team dahinter. Ja. Das kann, und dort ist ja auch so, hey, du nicht kritische Informationen äußern, du nicht, Sagen also, ich meine, Sagen, stell dir hey. vor, einer aus dem Camp sagt, hey, ich glaube voll nicht, dass du den magst. ja. Wow, stell Wenn du, stell dir sagst, vor. wenn du so als Fitnesstrainer sagst, hey, ich habe das Gefühl, das langt dir nicht. So wirklich Wow, ja, kritisch heavy. sagst, hey, ich glaube, das könnte wirklich Heavy. gefährlich sein für deine Gesundheit. Also das ist, Ja, finde ich schon ein gutes Beispiel. ja. Sich kritisch können äußern. Ja. Genau, das ist ja so das erste Cluster, Ja. oder? Also das, finde ich, könnt ihr auch schon mal überlegen, hey, so, wenn ihre Gruppen sind, überschätzen wir uns? Oder haben wir da eine realistische Einschätzung? Wie tun wir uns auch moralisch positionieren? Fühlen wir uns besser als andere Gruppen? Das zweite Cluster ist so, wenn, das haben wir ganz am Anfang auch gesagt, mit den Informationen, also wenn sich so der Horizont vereinengt, dass man im Ganzen so offen ist für unterschiedliche Sachen, sagt das für Warnsignal, sagt das für negatives Feedback, wo einfach nicht mehr aufgenommen wird. Und dort finde ich, kommt mega stark so das kognitive Dissonanz-Thema mit rein, weil es entspricht wie nicht unserem Bild von einer Gruppe und dann kommen die Informationen oder das Feedback, das nicht dem entspricht, wie ich unsere Gruppe wahrnehme. Und das wird dann halt so weg. Mhm. Also die kollektive Rationalisierung. Ja. Es kommt irgendeine Information rein, die unserem Bild widerspricht und wir können alles rationalisieren. Also aber wirklich alles. Das und so ein bisschen die Stereotypisierung auch von Außenstehenden. Außenstehende Informationen, außenstehende Personen, außenstehende Gruppen. Also alles, was außerhalb ist, wird als schlechter, dümmer, böser abgestempelt. Einfach zum quasi selber sagen, hey, wir sind besser. Also die Ja. Engstirnigkeit. Ja, und was ich auch dort spannend finde, und ich finde, das merkst du mega so in Teams auch, wenn du jetzt am Arbeiten bist, wenn man sich für etwas entscheidet, Ja. so, wie geht man mit Risiken um? Werden die einfach so, ja, nein, das schaffen wir dann schon, das geht schon, können wir das Projekt noch an? Ja, nein, eigentlich sind wir alle überlastet. Eigentlich, hey, nein, das bringen wir schon an, bringen wir schon an. Oder so, das wird einfach wegrationalisiert. Und ich finde, das merkst du bei uns, weil wir sind ja auch eine Gruppe. So, wenn wir uns für Projekte oder für Themen entscheiden und jemand von uns hat das Gefühl, da schwingen noch gewisse Risiken mit, ob der andere sagt, nein, das geht schon, alles gut. So, oder man sagt, hey, Oder ob man das ernst nimmt. schauen wir dort an. Ja, Was beschäftigt dich? Oder? Also auf beide Seiten. voll. Also wie wird mit Risiken auch umgegangen, ja? Voll. Und ich glaube auch so, oder nimmt man die Sorgen, die jemand reinbringt, das Gegenteil, also das Andersdenkende, das jemand reinbringt, nimmt man das ernst? Oder tut man es kleinreden und auch dort wieder die kollektive Rationalisierung von, du sagst es nur wegen XY. Aber das bringen wir dann schon an. Wir haben ja genug Zeit. Das ist fix ein Punkt. Und dann gibt es den dritten Cluster. Wie sagst du den? Typen. Dann gibt es den dritten Typ. Und zwar so ein bisschen der Konformitätsdruck, also die Gruppenzugehörigkeit. Also da kommen Themen rein wie ich tue mich selber zensieren, weil ich tue meine Zweifel lieber für mich behalten. Auch die Illusion von Einstimmigkeit finde ich ganz spannend. Ja. Wenn in einer Gruppendiskussion haben dann irgendwann, habe ich auch schon beobachtet, die Leute das Gefühl, jetzt haben wir uns verstanden, gut. Und dann geht es zur Umsetzung oder du fragst genauer nach und dann merkst du,
nein, stopp schnell. Ich habe einfach nur das Gefühl, ich werde das gleiche vorgehen, aber eigentlich haben wir zwei andere. Ja, also ich finde gerade so Illusion von der Einstimmigkeit, dort lohnt es sich auch nochmal anzuschauen. Wie wird Schweigen interpretiert? Ist Schweigen Zustimmung oder ist es Genau. Stimmen nicht Oder zu? ist es einfach Schweigen? Ja. Oder? Also dort, wenn Schweigen immer als Zustimmung interpretiert wird, besteht die Gefahr, dass zu Gruppendenken kommt, dass Zweifel nicht mehr geäußert werden. Voll. Und da sind auch so Themen drin, wie so psychologische Sicherheit. Ja, das, das fassen wir nachher schnell auf. Also gut. Oder? Ja, ich würde sagen. Müssen wir Also nachher dort geht aufmachen. es so ein bisschen darum, so, hey, ich möchte jetzt nichts sagen, was andere irgendwie könnten widersprechen. Es gibt sogar auch das Phänomen, dass Leute widersprechende Informationen zurückhalten. Also nicht nur ich selber mich selber zensieren, sondern ich tue Leute aus der Gruppe zensieren, wenn ich das Gefühl bekomme, dass sie eine Gefährdung sind für die Gruppenkohäsion, also für die Gruppenzusammenhalt. Ja, also ich finde gerade so der dritte Typ, finde ich, der ist schon sehr gefährlich. Also es geht darum, dass und dort, also darum finde ich das mit der psychologischen Sicherheit, müssen wir dann nachher den Link machen, aber es geht darum, dass ich nichts sage, aus Angst vor der Beziehung. Es geht darum, dass Zustimmung fehlinterpretiert wird. Es geht darum, auch so ein bisschen um Konformitätsdruck. Also es wird effektiv dafür gesorgt, dass man Zustimmung macht und dass man, also wenn du jetzt eine andere Meinung hast, dass das auch sanktioniert wird. Also du erfährst Bestrafung, wenn du kritisch bist. Also das ist wirklich effektiv relativ schon schwierig. Und dann gibt es sogar noch die Gedankenwächter. Finde ich die noch Mind spannend. Guards. Die Mind Guards, die wirklich dafür sorgen, dass nur gewisse Informationen reinkommen. Also das ist eine sehr bewusste Handlung, um die Gruppe auch zu lenken. Ja. Und darum finde ich so den Typ 3 schon sehr gefährlich. Ja. Wo man muss, müssen wir aufpassen. Und ich glaube, dort ist dann oft gekoppelt auch eben mit so einer mit Hierarchiestufen. Also wenn du einen starken ich muss jetzt nicht sagen Führer, wenn du eine starke Führungsperson hast, wo dann vielleicht auch so quasi mit Personen unter sich, die auch eine Führungsrolle drin haben, das sind dann vielleicht die sogenannten Mindguards oder die, wie hast du das genannt? Gedankenwächter, wo quasi dafür sorgen, dass jetzt jemand anders gar nichts reinbringt, oder? Oder die Sanktionen, wo du bringst etwas andersweitiges rein, wenn die kommen von einer starken Führungsperson, dann wird es dann sehr schnell sehr Ja, und toxisch. ja, und Sanktionen meine ich nicht mal also effektiv eine Bestrafung, sondern jetzt stell dir vor, du sagst etwas in einem Teammeeting und nachher ist so, ja, danke Einstein, ist gut. Also, und dann ist für dich das ja massiv gefährlich, Ja. weil du hast ja auch eine Rolle in dieser Gruppe und du willst ja nicht verlieren und du willst ja Gruppenzugehörig sein. Also das ist sehr, sehr, sehr schwierig. Und darum, du hast es vorhin angesprochen, psychologische Sicherheit beschreibt ja genau, also erstens mal finde ich es sehr spannend, dass ich gefühlt jeden Tag mit dem Thema konfrontiert bin. Also ich habe das Gefühl, es ist Und wir so... noch nie eine Folge dazu gemacht haben. Nein, vielleicht... Oder? Ja, haben wir noch nie. Und ich Okay. finde so, ich glaube, sobald man sich mit Teams auseinandersetzt und man googelt, hey, ja, was braucht das Team? Seit dieser Google-Studie ist so, ja, man braucht einfach psychologische Sicherheit und dann läuft das. Ich glaube, also ich bin ja auch Fan davon, aber ich glaube, es wird einfach so alles jetzt Sehr mittlerweile simplifiziert auch. an die psychologische Sicherheit gehängt. Und per se Muss man geht es vielleicht ja noch schnell darum, etwas zu der Google-Studie sagen? Weil du hast jetzt gesagt, seit dieser Google-Studie. nachher. Okay, gut. Also per se geht es ja darum, dass es bei der psychologischen Sicherheit, dass wir ein gemeinsames Verständnis in einer Gruppe hat oder gemeinsam Einigkeit haben, dass man zwischenmenschliche Risiken eingehen. Und zwischenmenschliche Risiken sind unterschiedlich, dass ich dir widersprechen darf, dass ich Kritik äußern darf, dass ich mich auch verwundbar zeigen indem ich vielleicht eine neuartige Idee reinbringe, die man so vorher noch nie gemacht hat und ich mich auch so zeige, dass es, ja, ich könnte auch eben, ich kann ein Risiko ein und dass man auch miteinander kann lernen, also dass ich auch Fehler zum Beispiel zugebe oder dass wir über Fehler können reden, nicht zum bloßstellen, zum können daraus lernen. Also das ist ganz knapp, was psychologische Sicherheit ist und es muss ein gemeinsames Verständnis sein in einer Gruppe. Also nicht eine Person sagt, ja, ich fühle mich sicher, ich tue einfach äußern. Es braucht das gemeinsame Denken oder die gemeinsame Haltung, dass das in der Gruppe, wo wir jetzt drin sind, möglich ist. Google-Studie. Ich dachte, du erzählst. Aha, soll ich? Hey, wann war das gewesen? So 2018? Ich bin mir jetzt nicht sicher, aber zwischen 2015 und Das war die von 2018. der Amy gewesen.
Nein, das ist noch von andere. jemand anderem gewesen. Die war von Google, die heisst Aristoteles. Genau. Und dort hat Google, weil sie ja auch sehr viele Teams haben, gefunden, hey, wir wollen mal auf die Suche gehen und unsere Teams untersuchen, analysieren, was macht Teams eigentlich leistungsfähig. Effektiv, voll. Und Also sie haben den wichtigsten Faktor von effektiven Teams finden. genau. Und sie haben dort 180 Teams untersucht und einer, wenn nicht der beste oder der höchste Prädiktor für Der wichtigste Faktor. Teameffektivität und dementsprechend auch positiver Einfluss auf Performance ist psychologische Sicherheit gewesen. Yes. Und seitdem ist das Thema natürlich extrem vertieft worden. Vor allem wenn Google etwas macht, dann ist natürlich... Ja, und Wow. also ich finde es ja auch ein wichtiges Thema. Es ist ein gutes Thema. Und dort hat sich ja dann so die Amy Edmondson Mhm. sehr stark auch positioniert. Sie hat zwar vorher schon recht viel dazu gemacht, hat natürlich durch die Aktualität auch sehr viel Aufmerksamkeit bekommen und auch Bücher und Studien dazu publiziert, wo sehr spannend sind, ja. Und mittlerweile eben, ich meine, wir arbeiten beide in diesem Bereich und es ist so, ich bin gefühlt täglich mit dem Thema konfrontiert, wenn ich mit Leuten zusammen arbeite, die ein Team führen oder in einem Team Bestandteil sind. Voll. Hey, und jetzt sind wir eigentlich schon so in der eigentlich Nachbareffekt von dem Group Thinking. Oder? Also Group Thinking kann man dann eben, wie wir es am Anfang auch gesagt haben, kritisch beleuchten und sagen so, hey, quasi besteht das effektiv? Kann man das replizieren? Kann man dort Studien machen dazu? Kann man sagen, jetzt, das ist Faktor Group Thinking und der tritt auf, wenn Ja. XY. Und dort dürfen wir kritisch durchschauen und sagen, es gibt wenig bis keine Studie, die das so unterstützt. Aber wenn man einzelne Effekte aus dem Group Thinking rausnimmt, wie jetzt zum Beispiel psychologische Sicherheit, also die Gruppenkohäsion, dann wiederum ist es sehr stabil. Also dann kann man sagen, hey, das kann man wissenschaftlich beweisen. Und da ist psychologische Sicherheit ist sicher ein Faktor davon. Konformität von dem Asch-Experiment heisst es, glaube ich. Ja. Das ist 1951, haben sie einer Gruppe von Menschen 2 Linien gezeigt und gesagt, welche Linie ist länger. Und es ist offensichtlich, dass die eine Linie länger ist und die andere kürzer. Also es war nicht schwierig gewesen. Was aber die Person, die befragt worden ist, nicht gewusst hat, ist, dass in dieser Gruppe, wo sie sich befunden hat, sind alle anderen sind Schauspieler gewesen und eingewiesen oder eingeweiht in diesem Experiment. Und all die Schauspielenden haben auf die kürzere Linie gezeigt und gesagt, das ist die länger. Und in sage und schreibe 75% von allen Fällen Das ist heavy. hat die testete Person, obwohl sie gewusst hat, dass es die kürzere Linie ist, auch gesagt, das ist die länger, weil sie nicht hat aus der Gruppe rausgehen, weil sie nicht hat der Gruppe widersprechen. Will konform sein. Genau. Das ist sicher ein Experiment. Dann gibt es auch noch das Autoritätsgehorsam von Milgram. Dort haben wir, glaube ich, auch schon mal die Ja. Studie erwähnt. Die ist von 1963, glaube ich. Wo man geschaut hat, wie fest kann man Leute manipulieren, um etwas zu machen, wo sie eigentlich nicht wollen, wenn eine Autoritätsperson involviert ist. Ja. Und ich glaube sogar, der Milgram hat damit erklären, wie es zum Zweiten Weltkrieg hat kommen und zu den Gräueltaten von den Nazis. Ja, genau. Also Ja. er hat dort probiert, eine Erklärung zu finden. Und was sie gemacht haben, ist, die Testperson hat an einem Gerät können auswählen, wie fest es Elektroschocks gibt. Und auf der anderen Seite von einer Scheibe hat es eine Person auf einem Elektroschockstuhl. Die haben Aufgaben bekommen, wenn sie die Aufgaben falsch hatten, haben sie Elektroschocks bekommen. Und die Testperson, die getestet worden ist, musste sagen, wie fest dass sie Stromschläge bekommt. Und man hat sogar, ich glaube, es hat dann auf dieser Box, die sie haben können auswählen konnten, so ein Zeichen gehabt von Deadly. Also wenn man es dann zu fest aufdreht, dann sollte die andere Person sterben. Was die Person aber nicht gewusst hat, ist, dass die andere Person vis-à-vis von dieser Scheibe auch eine Schauspielerin und Schauspieler war, die eingeweiht war und gar keine Elektroschocks bekommen hat, sondern nur so da hat. Aber sie haben sich nicht gesehen. Sie haben sich nur gehört. Sie haben sich nicht gesehen, sondern nur gehört. Ja. Aber die andere Person hat gefleht darum, dass sie jetzt aufhören darf, dass sie rausgehen darf und so. Und was entscheidend ist bei dieser Studie ist, es hat so eine Expertinnenrolle gehabt. Das war eine Person im weißen Kittel, die dort gestanden ist und sehr autoritär gesagt hat, bitte machen Sie weiter.
und die Person aufgefordert hat, um immer stärkere Elektroschocks zu geben. Und man hat, glaube zu Beginn gefragt, so Expertinnen und Experten, was denken ihr, wie viel Prozent von diesen Versuchspersonen gehen in den Deadly-Bereich hinein. Und dann haben die Experten gesagt, 1 Promille, also einer von 1000, wo vielleicht ein Sadist ist, der das macht. Und in der Realität sind es nachher 2 Drittel gewesen, die das bis zum Ende gemacht haben. Dafür gibt es dann auch gewisse Kritiken, aber eigentlich eine Studie, die gut verhebt hat, wo man gesehen hat, hey, was passiert mit Autorität, wenn Autorität im Spiel ist. Also wenn du eine Person nebendran hast, wo dir sagt, mach weiter, ich übernehme die Verantwortung, nicht du. Oder? Also du drehst zwar an dem Knopf, wo der andere Person Stromschläge gibt, aber ich übernehme die Verantwortung, die Entscheidung. Bitte mach weiter. Und auch da sieht man das bei dem Group Thinking, wenn ich eine stark autoritäre Person habe oder eine charismatische Person, die mir die Entscheidungsverantwortung abnimmt, dann kommt das dazu. Und da wären wir jetzt noch bei einem weiteren Punkt von einer Folge, die wir auch schon gemacht haben, mit Kitty Genovese, nämlich Verantwortungsdiffusion. Also in einer grossen Gruppe, je grösser die Gruppe ist, desto weniger Verantwortung nehme ich auf mich, weil es könnte ja irgendjemand anders schauen. Und das sind so ein paar psychologische Effekte, die verwandt sind. Ich kann auch noch mal einen. Ja, ist mir jetzt gerade in den Sinn gekommen. Und zwar habe ich mich letztes Mal wieder mit so Zielprozessen auseinandergesetzt und was passiert mit dem Menschen, wenn er Ziel verfolgt, oder? Und da gibt es ja meistens so eine Phase, wo man schaut, ja, was möchte ich überhaupt, wo man so ein bisschen abwägt, oder? Und wenn man sich entschlossen hat, in welche Richtung man geht, Rubicon, oder? Dann entsteht wie so ein Commitment und so eine Energie und sagt, hey, das möchte ich. Und dort jetzt auf individueller, also auf Personenebene, entsteht Goal Shielding. Also ich tue mein Ziel abschirmen. Das heisst, wenn ich mich entschieden habe, genau, tue ich das abschirmen und tue Informationen, die ich bekomme, die vielleicht gegen mein Ziel sprechen, bewusst schützen, dass ich die Energie kanalisieren kann. Und das kann ja sein, dass jetzt, wenn man in einem Projekt ist, wo man gewisse Ziele hat, die man erreichen muss, und dann kommen Informationen, die gegen die Ziele sprechen, dass man wie so ein Goal-Shielding macht als Gruppe, um das Ziel zu schützen. Und da kommt mir ein sehr gutes Beispiel in den Sinn, nämlich habe ich mal, egal in welchem Kontext, aber das war ein Beispiel gewesen, wo ich kann das ich kann die Firma nicht nennen, egal, aber eine Firma hat ein Produkt launchen im sagen wir im Juli, und das war Februar gewesen. Wow. Und genau, und das Produkt ist neu auf den Markt gekommen, und für die das entwickelt haben, hat es einen Bonus gegeben, wo also das Ziel war, den Bonus zu bekommen eigentlich, und nicht das Produkt launchen. Also wenn sie das Datum erreichen, bekommen sie einen Bonus. Ja, also das Ziel war eigentlich das gewesen. Und dann sind alle Informationen, die eigentlich gegen das Ziel sprechen, ausgeblendet worden, nämlich, dass es noch massive Fehler in der Software hat, die man beheben muss, die es verzögern. Und ich kann mir jetzt vorstellen, ich weiß nicht, ob das so ist, aber dass der Effekt vom Goal-Shielding, also das Schild ums Ziel umsetzen, könnte dazu beitragen. Und darum finde ich das noch cool, wie du das vorhin eingefallen hast, dass es wie so das Gruppendenken, der Effekt oder Theorie oder was auch immer, die Heuristik, die gibt es so nicht. Aber es gibt sehr, sehr, sehr viel Effekt und Phänomen, die dazu führen können, dass es in einer Gruppe falsche Informationen oder falsche Entscheidungen getroffen werden. Ja. Weil grundsätzlich, ich kann mir ja auch sagen, eigentlich tut man in einer Gruppe bessere Entscheidungen fällen. Also ich meine, du und ich arbeiten viel auch mit Intervisionen. Ja. Und eine Intervision ist nichts anderes als eine Gruppe löst das Problem von einer Person. Und wenn man jetzt davon ausgeht, dass man alleine bessere Entscheidungen trifft, was nicht der Fall ist, dann wäre das blödsinnig. Voll. Aber du musst gewisse Sachen machen, damit du so Group Thinking oder so Fehler, so Gruppendenkfehler kannst verhindern. Und da wären wir jetzt bei der Antidote oder bei dem, was man dagegen machen kann. Ja, und es kommt ja auch dazu, dass jetzt, was ich zum Beispiel echt ein bisschen widersprüchlich finde, ist so, nicht widersprüchlich, aber was ich schwierig finde, ist, dass ja oftmals ein gutes Gruppengefühl ja dazu führt, dass man gute Beziehungen hat. Und dass man, also wenn ich eine gute Beziehung habe zu jemandem, dann bin ich viel offener, um etwas ansprechen. Ich jetzt persönlich. Würden wahrscheinlich nicht alle unterschreiben? Ja, aber da kommt dann vielleicht auch eine Thematik von Konfliktfähigkeit, Harmoniebedürfnis rein. Ja. Du hast am Anfang das Beispiel gebracht von uns, dass wir eine grosse Gruppenkohäsion haben, du und ich. Ich würde sagen, ja.
Aber wir haben eine sehr hohe psychologische Sicherheit, dass wir sehr direkt können Sachen ansprechen können, die uns nicht passen. Mhm. Weil wir wissen... Können zu Konflikt führen. Genau. Und wir sprechen es dann an und wir, aufgrund von der großen oder höheren Gruppenkohäsion können wir das dann miteinander bearbeiten und haben das Bedürfnis, das zu bearbeiten. Aber das ist nicht einfach so gegeben. Ich glaub, Das stimmt. Ja. Aber auf jeden Fall, es gibt, außer du hast noch ein paar Sachen, aber vielleicht gehen wir schnell darauf ein, was man dagegen machen kann, dass man nicht in den Gruppendenkfehler reingeht oder das Group Thinking. Mhm. Es gibt verschiedene Methoden. Es gibt wirklich so auch so Disney-Methode kommt mir jetzt gerade spontan. Ich habe zwar eine Liste von Sachen, aber irgendwie kommt mir jetzt Disney-Methode, die ist gar nicht da drauf. Disney-Methode, wo ich glaube, die Story ist, dass bei Disney, wenn sie das Projekt angehen, nehmen sie immer die 3 Rollen ein. Und zwar vom Optimist, Realist und Pessimist. Mhm. Also du hast jemanden, der so ein bisschen eine Visionärsrolle übernimmt und sagt, ja, aber das wäre noch möglich und das wäre noch möglich und das wäre noch möglich, ohne sich zu überlegen, ob es überhaupt realistisch ist. Mhm. Dann hast du eine realistische Person, die die Rolle einnimmt als Realist, die sagt, hey, ja, das ist eine gute Idee. Dort müsste man vielleicht einfach schauen, dass man den Zeithorizont einhalten können und das könnte vielleicht schwierig werden. Und dann hast du noch den Pessimist, der einfach alles anprangert, das nicht funktionieren könnte. Und da ist jetzt, man nennt das auch Advocatus Diaboli. Also eine offizielle Rolle jemandem geben, von hey, du sollst kritisch drauf schauen. Ja. Weil dann wird es auch weniger in der Gruppe abgestraft. Weil nicht du als Person bist kritisch am Schauen, sondern du in deiner Rolle. Also die wird die Rolle geben von der Gruppe. Genau. Und die wird gesagt, hey, schau kritisch drauf bitte und sprich alles an, was irgendwie nicht könnte klappen. Ja. Und dann getraust du dich auch viel eher. Genau. Ist, die Rolle wird dir gegeben von der Gruppe. Und das finde ich ist eigentlich, wie ich am Anfang gesagt habe, es ist nicht mehr von einer Person abhängig, sondern es wird institutionalisiert, dass man eine Rolle hat. Und die Rolle kann ja auch im Team zum Beispiel wandern. Heute bist du, nächstes Mal bin ich. Wieder so. Also weißt du, dass man da ja die unterschiedlichen Rollen auch kann verteilen kann, dass es nicht so personenbezogen ist, dass es nur kritisch hinterfragt wird, wenn man XY auch da ist, weil die Person getraut sich etwas zu sagen. Oder? Also dann wird es wie so von der Person losgelöst. Voll. Dann ein weiterer Punkt, und offenbar hat sich das der Kennedy, der JFK, hat sich das offenbar recht zu Herzen genommen nach dieser Kuba-Krise oder nach dieser Schweinebucht-Desaster. Und zwar, dass sich der Leader zurückhalten soll. Also das heisst, am Anfang warten mit direkten Aussagen von so und so und so, weil es die ganze Gruppendynamik, wenn dann das Autoritätsthema ein Thema ist, nämlich wir hören sehr fest auf unseren Chef oder unsere Chefin, dass man dann gar nicht mehr traut, sich irgendwie andere Meinungen reinzubringen. Und ich glaube, da muss man manchmal schon auch schauen, dass man den eigenen Einfluss kritisch anschaut, den man hat auf eine Gruppe. Oder das muss nicht eine spezifische Funktion sein. Also du musst nicht nur, du musst nicht Chefin sein, um eine Gruppe zu beeinflussen, sondern es kann sein, dass du jemand bist in einer Gruppe, die charismatisch ist, die einen guten Zugang hat zu den Leuten. Und wenn du dort als allererstes reingrätschst mit einer Meinung, dann definiert das Dynamik. Und der JFK hat das offenbar, weil er dort gerade frisch Präsident war, sich offenbar recht zu Herzen genommen und dann in Zukunft damals wie alle reden lassen und dann am Schluss seine Meinung dazu gesagt. Also ich glaube, es geht genau um das. Oder? Wenn man merkt, es gibt Dynamiken, wo sich sehr starke Charaktere in einer Gruppe immer wieder durchsetzen, dass das zu Verzerrungen kann kommen. Also es geht darum, prinzipiell geht es darum, dass auch alle Leute, unabhängig von anderen, können ihre Meinung sagen. Wenn es für das Projekt oder für whatever hilfreich ist. Also muss man wie eine Lösung finden, wo man alle Leute abholt. Das kann sein mit zuerst alle mal für sich aufschreiben. Oder dass man einfach, bevor irgendjemand etwas sagt, sagt man, hey, das ist das Problem, was sind Möglichkeiten, was sind Hypothesen, whatever. Dann tut man das nur für sich. Dann ist man noch nicht wie so biased von anderen oder voreingenommen von anderen. Und dann schaut man halt von der Moderation, dass die unterschiedlichen Themen auch angegangen werden, oder? Wenn es notwendig ist. Es gibt aber auch die Möglichkeit von, habe ich noch spannend gefunden, habe ich gelesen in einem Blog, so dass man... In einem Blog? Ja, ich dachte, was kann man machen? Weißt du, finde ich noch spannend. Dann haben wir eben es ist ein Problem benannt worden, oder das Vorgehen, sagen wir, ein Vorgehen ist entschieden worden, oder es muss ein Vorgehen gemacht werden. Und dann haben sich alle Leute Gedanken gemacht. Und dann haben zuerst
2 Leute miteinander geredet und die anderen vom Team zum Beispiel, die anderen 4 oder 5, gehen raus. Dann tun die 2 miteinander reden. Dann kommt jemand Drittes dazu und gibt seine Meinung rein. Und dann wird es wieder diskutiert. Und dann kommt die Und die nächste. Person, die reinkommt, muss aber immer zuerst reden. Genau. Okay. Und dann wird es wieder Spannend. eigentlich immer wieder natürlich ist es hure aufwendig, Ja, aber es ja. kann zum Ja. Teil sehr hilfreich sein. Voll, Oder? Also es voll. geht ja einfach darum, irgendeinen Weg zu finden, dass alle Leute, die dieser Gruppe Zu Wort zugehören, zu Wort kommen, ohne dass sie abgeschlachtet werden. Ja, voll. Ich habe letztes Mal das Fußballtraining leiten, weil unser Trainer nicht dumm war. Ja. Und es ist irgendwie, ich glaube, kurz vor der Ferie gewesen. Und es sind irgendwie plötzlich nur noch 8 Leute da gewesen, mit mir 9. Und ich habe dann gefunden, so, hey, jetzt machen wir das Beste aus der Zeit, die wir haben. Und dann irgendwie halt das Training vorbereitet, wo auch so ein bisschen spielerische Formen drin sind. Und dann ist ein Spieler zu mir gekommen und er hat, ich würde sagen, einen starken Einfluss auf die anderen Spieler. Und er ist sehr sachlich zu mir gekommen und hat gesagt, so, hey, ganz ehrlich, können wir in Zukunft dann so ein Training canceln? Weil so, mich schießt es an. Mhm. Und ich habe ihm absolut zustimmen. Oder? Ich bin so, ich bin jetzt da gekommen. Ich selber konnte nicht mittrainieren, weil wir 9 waren mit mir. Und es nur aufgegangen ist, jetzt 8. Ja, nein, weil wir haben so Tennisfußball gespielt und so. Und dann ist er zu mir gekommen und hat das so gesagt. Und ich bin wie so, ey, wenn ich das jetzt in der Gruppe öffne und ich meine Meinung gebe und er seine Meinung gibt, die auch einen starken Einfluss auf die Mannschaft hat, dann bekomme ich vielleicht nicht die klare Meinung von den Spielern. Ja. Und bin dann nachher zu den Gruppen, es sind jeweils 2 oder 4 Gruppen gewesen, und habe ihnen das schnell erklärt, die Situation von, hey, wir sind jetzt relativ wenig Spieler im Training, möchtet ihr in Zukunft, dass so Trainings abgesagt werden oder dass wir vielleicht ein verkürztes Training machen? Haben sie gefragt, sie sollen bitte die Augen zumachen und einfach die Hand auf tun, dann, wenn sie wollen. Ich glaube, sie haben das Vertrauen zu mir gehabt, dass sie das machen können, weil schlussendlich war es genau 50-50 gewesen. Okay. Also 4 haben gesagt, sie würden eigentlich das Training gerne machen und 4 haben gesagt, sie würden eigentlich gerne heim. Und dann haben wir einen Kompromiss gefunden und ein halb so langes Training gemacht. Okay. Oder ein stündiges Training anstatt 90 Minuten. Aber dort oder schon einfach so die kleinen Ja. Momente, wo du einfach die Möglichkeit möchtest nutzen, um alle zu fragen. Auch die vielleicht jetzt nicht in der Gruppe anstehen und sagen, ich will das und das oder das finde ich jetzt so und so. Weil für sie die Gruppenkohäsion viel wichtiger ist. Oder? Und sie sich vielleicht nicht getrauen, um etwas Widersprüchliches zu sagen. Voll. Und Lautstärke ja nichts mit. Wichtigkeit zu tun hat. Ja. Ja, ich hätte es noch gar nicht so denken. Nein, wir haben die erste halbe Stunde, wo wir da waren, an unseren Einstellungen den Mikrofonen so geschafft. Weil meine Stimme einfach immer zu laut ist, Mann. Und man hört meine Stimme immer auf dem Mikrofon vom Ivo. Darum habe ich Ich kann es nicht auf das beziehen. Ich weiß. Ich will mich getrauen, dir etwas zu sagen. Ja, ich weiß. Ja. Hey, ja. Voll. Also, ich glaube, Ja, ich glaube, es gibt ganz viele Mechanismen, wie auch unterschiedlich. Ich glaube, da kommt dann mega spezifisch auf Gruppen drauf an, was man einer Gruppe kann zutrauen kann, wie entschieden wird, wie Meinungen eingeholt werden, wie man sich kann einbringen kann. Aber ich glaube, so für gewisse Fragen, die man sich jetzt auch kann stellen kann, ist so, wie gehen wir mit kritischen Stimmen um, oder? Wie gehen wir mit dem Schweigen um? Finde ich extrem spannend. Denken wir auch in Alternativen, da tun wir uns relativ schnell festlegen. Also tun wir mal auch den Lösungsbogen aufmachen. Was machen wir mit schlechten Nachrichten? Wie gehen wir mit denen um? Und wie soll ich sagen, das gehört zusammen mit den schlechten Nachrichten, wie gehen wir so mit Risiken um? Tun wir die vielleicht so auch mit einer Selbstüberschätzung, das, was wir am Anfang besprochen haben, so sagen, ja, nein, wir haben es ja letztes Mal auch geschafft, das haben wir easy geschafft. Oder? Also so, sind wir überhaupt noch offen für Risiken und wir die diskutieren? So, vielleicht als Reflexion für gewisse Gruppen, wo ihr jetzt merkt, wird ein bisschen schwierig. Dass man hey, und wenn er das nicht, oder weil ich glaube, wir haben jetzt zumindest, ich sehe das fest im Fußball und ich sehe es fest beim Arbeiten. Ich kann aber nicht gut einschätzen, wie fest das jetzt andere Leute in ihrem Leben sehen, oder? Ja. Weil vielleicht haben sie ganz andere Gruppendynamik, als ich sie habe. Ich glaube aber, wo das auf uns alle zutrifft, ist so in der Meinungsbildung generell
und speziell in der Politik. Und wenn es etwas ist, was ich heute irgendwie möchte an die Leute geben und irgendwie möchte mitgeben, dann ist es, hey, lasst euch nicht zu fest isolieren in eurem eigenen Denken, sondern lasst auch mal andere Informationen zu, ob das kritische Stimmen sind, ob das andere Stimmen sind, aber einfach lasst andere Informationen zu, hört ihnen zu, ihr müsst ihnen nicht zustimmen, aber hört nicht zu. Weil ich glaube, aktuell, es wird so stark polarisiert, es wird so fest immer mehr in die Extreme gegangen. Nicht jetzt nur politisch rechts-links, sondern in allen, einfach, wir lassen uns so fest bestätigen von Social Media und unseren engen Kreis, dass es so schwierig ist, zum irgendwie noch seine eigene Meinung kritisch zu hinterfragen. Also ich meine, das ist ja überall, nicht nur politisch, es ist auch beim Thema Ernährung. Da gibt es die, die sagen, boah, vegan, nein, du musst vegetarisch, nein, du musst pescetarisch, nein, du musst radikal nur Fleisch essen. Ja. Und alle haben recht. Ja. Das finde ich immer spannend, es sind nicht mehr alle recht. Ja. Das, ja. Also wenn ihr in einem Thema sind und alle Gruppen recht haben, dann wissen ihr, irgendwie ist da... Ich bin auch überzeugt zum Beispiel, dass jede Gruppe, jede Freundesgruppe hat das Gefühl, sie sagen lustiger als der Durchschnitt. Als Ja, die durchschnittliche 100%. Freundesgruppe. Ja, der cooler. Oder cooler, ja. Aber so sie haben, also weißt du, das ist doch absurd. Ja, logisch, haben die das Gefühl, sie sind lustig? Weil ihr chillt auch nur untereinander. Ist ja wie so, also ich meine, du bist ja gar nicht Teil von einer anderen Gruppe, wo du dann merkst, die sind vielleicht lustiger Ja. oder sympathischer oder irgendwie. Und das ist auch völlig okay. Ich glaube, irgendwo durch dürfen wir auch unsere eigene Gruppe zelebrieren und Ja. feiern. Aber man muss es einfach kritisch hinterfragen, wenn bei Entscheidungen, wo es um etwas geht. Ja, Wenn es voll. einfach nur darum geht, dass wir miteinander good times haben, easy. Aber wenn es um etwas geht, dann müssen wir das kritisch hinterfragen. Und Ja. ich glaube, auch das eigene Denken. Ich Ja. habe jetzt das mega stark gemerkt mit dem Djokovic. Wirklich. Ich Ja. bin so, Mega. wäre er Teil von meiner Gruppe, würde ich mich mit ihm identifizieren, dann würde ich sagen, er wäre clever. Ja, Und jetzt sagt man, 100%. Mann, er ist so unsympathisch. Mittlerweile wird er 100%. aber ein bisschen cooler. Ja. Also ich Mittlerweile finde wird er ihn wirklich top. Ich finde ihn top. Ja? Ja. Aber hast du ihn auch schon top gefunden, wo der Federer gespielt hat? Hey, ich finde im Fall, Tennis, ich bin nicht gut im Tennis, ich schaue es ja nicht. Ich finde einfach so, wie sie sich geben, die Interviews, Okay, für was sie... Ja, das stimmt. Das stimmt. Jetzt, andere Frage. Was? Egal. Was? Nein, Nein, sag. Nein, es ist... Will ich dich unterbrochen haben? Nein, tut mir nicht leid. nein, nicht wegen dem, ich habe ganz einen anderen Gedanken. Wirklich, ganz einen anderen Gedanken. Ich meine, die beste Diskussion, die habe ich letztens gehabt, bei einer Nacht mit Freunden. Leck ist das eskaliert. Ronaldo oder Messi? Ich bin Ja. neben dran gestanden. Ich bin neben dran gestanden und bin so gewesen, das ist jetzt so dämlich. Ja. Und sie haben einander null zugelassen. Null. Ja. Wo man vielleicht einfach auch muss sagen, es sind auch vielleicht auch einfach subjektive Meinungen. Ja, Deine subjektive Meinung? Einfach damit wir da noch einen Shitstorm Nein, ist mir können. egal. Okay. Ist mir wirklich egal. Aber du hast vorher gesagt, Ich sag mal Zambi. wenn ihr etwas aus dem Podcast mitnehmen könnt, dann eben das mit dem Hinterfragen. Aber ich finde, es ist noch etwas, was ihr euch mitnehmen könnt und vielleicht auch gerade könnt umsetzen könnt. Und zwar im August findet... Gute Überleitung. Machen wir einfach Werbung. Ja, mach Let's du, go. für dich. Einfach, das ist wichtig, dass sie das mitnehmen. Ja, am 25. August ist wieder ein Vortrag, und zwar um 6 Uhr im Prime Tower. Das Thema Verhandlungspsychologie, also was gibt es für psychologische Effekte hinter Verhandlungen und wie können wir die vielleicht nutzen, um bei der nächsten Lohnverhandlung nicht wieder unzufrieden rauszulaufen oder aber auch bei ganz kleinen Sachen, nämlich einfach, hey, wo gehen wir kurz Nachtessen? Das ist etwa die häufigste Verhandlung, die ich führe. Nicht so, es geht in diesem Vortrag nicht darum, wie wir andere Leute über den Tisch ziehen, sondern vielmehr, wie können wir Lösungen schaffen, die Mehrwert geben für idealerweise alle Parteien. Also es ist nicht so klassisch. Wenn ihr jetzt einfach nur kommt, um irgendwie andere Leute über den Tisch zu ziehen, dann muss ich euch enttäuschen. Wenn es aber darum geht, dass ihr probiert, Mehrwert zu schaffen, dann ist das vielleicht etwas für euch. Schaut doch mal auf kopfchaos.ch. Ich finde dort bei Live-Events den nächsten Event. Ich sehe alle Informationen nochmal dort. Kauft euch durch ein Ticket, kostet nur 20 Franken. Und dann finde ich das lässig, wenn man es dort sieht. Der letzte Vortrag zu digitalem Stress, den der Ivo geführt hat. Ich habe es richtig lässig gefunden. richtig Es ist eine geil richtig coole Dynamik aufgekommen Ja. in der Gruppe. Ja. Ich habe es krass gefunden, dass alle gekommen sind, weil es ist etwa 40 Grad heiß war und eigentlich perfektes Wetter für die Body. Aber sie im Prime Tower von FlexOffice haben super abgekühlt. Wir sind auch da nochmal ganz dankbar an FlexOffice. Die Partnerschaft mit ihnen sind wir super happy, dass wir so tolle Räumlichkeiten von ihnen bekommen. Ja, und sie haben super abgekühlt, sie haben Wasser angestellt, Genau. das war 1A gewesen. Ja. Ja, wir würden uns freuen, wenn wir euch dort sehen würden. Unbedingt vorbeikommen, ja. Werbung Ende. Du hast noch
letzte Hirnzelle für mich. Und du Genau. hast vorher ein bisschen giggeln und ich bin so, Ja. so oh, Es hat mich so angeschissen, eine psychologische Frage rauszusuchen. Und dann habe ich gefunden, hey, irgendetwas, wo so... Hey, wo... die letzte, so vielleicht müssen wir halb- schnell etwas zu der letzten sagen. Ja, ich habe sie nicht gemacht. Hä? Also ich habe sie nicht gewonnen. Aha, ja. Ja, weil du hast gesagt, was 2-2 2-2. Japan, was ist Japan-Holland gewesen? Schweden, ne? Japan-Schweden? Das Es ist ist 1-1 gewesen. geworden, also Ja. eigentlich... Ja, shit. Genau. Und ich habe so gefunden, hey, irgendwie das Thema haben wir nicht darüber geredet, habe ich im Nachhinein gemerkt, aber es ist so ein bisschen ein altes Thema. Wie, Ein Altersthema? Ja. Okay. wie viele Menschen in der Schweiz leben schätzungsweise mit einem künstlichen Hüftgelenk? What? A. Etwa 80'000. B. Etwa 180'000. C. Etwa 350'000. D. Etwa 700'000. Bro, 700'000, das wäre etwa jede 10. Person. Das ist mal fix nicht. 300'000 jede 20. glaube ich auch nicht. Weil es geht um Menschen generell. Also es sind nicht Leute über 50. Nein, Menschen in der Schweiz. Menschen in der Schweiz. Was ist C gewesen? 300'000? 350, Ja, nein, kannst du auch übeln. Dann hast du 80'000 und 180'000. 180 und 80'000, ja. Okay. Also 80'000 wäre halt knapp jeder 100. Was ich schon viel finde. Eine 100 Personen. 180 ist aber halt dann nicht so weit weg. Schau mich mal schon an. Bro, Schau mich mal schon an. nein. Komm, sag jetzt etwas. 3, 2, 1. 180. Ist falsch. Fuck, sind 80. Nein, es sind 350. Das stimmt nicht. Also, das ist eine Schätzung. Und zwar, Das stimmt. die jährliche Zahl an Hüftprothesenoperationen liegt in der Schweiz bei 30'000 Eingriffen pro Jahr. Ja, aber stopp schnell. Ah. Was ist, wenn ich das reinbekomme und nachher muss ich etwas korrigieren und gehe zweimal? Nein. Über all die Jahre ergibt sich darum eine Gesamtzahl von rund 350'000 Menschen. Und es ist nicht mal so schlecht. das Es- ist- Weißt du wieso? Es ist nicht mal so schlecht, weil ich habe ja auch Hüftprobleme. Also was ist nicht so schlecht? Dass man so viele Menschen hat mit Nein, einem nein, falschen ich meine, Hüftgelenk? die Zahl ist nicht so Aha. weit weg, weil ich habe ja auch Hüftprobleme. Und ich bin dort gewesen und dann hat sie gesagt, ja, hey, das ist so seit der Geburt und so. Ich vergesse, Impingement heisst. Impingement. Impeachment. Ich kenne das. Bro, keine Ahnung, aber Impingement. Und sie hat gesagt, ja, das trifft so auf 10% von der Bevölkerung zu. Also nur Okay. schon 10% haben das, was ich habe. Und ich will irgendwann einmal müssen es künstlich sein tun. Ziemlich sicher, weil die ist jetzt schon durch. Und 10% von der Schweiz sind, wären ja dann schon 700'000. ja, mehr. 800'000. Genau. Aber es machen ja nicht alle Hüftoperationen. Darum kommt es eben schon ja, an. okay. Das ist krass. Ja, ist verdammt viel. Ist verdammt Kann man viel. da investieren? In so Firmen, die so Hüftgelenk machen? Allgemein nicht. Wir werden, also ich habe das Gefühl, je älter ich werde, desto mehr Fake werde ich. Jetzt gehen wir dann schnell das Netzchen reinlegen wegen Listenbruch. Ja. Das ist schon krass. Vor ein paar hundert Jahren hat es einfach alles nicht gegeben. Ich habe einfach Ja. mit dem gelebt. Ja. Ich habe Einfach falsche gestorben dran. Zähne, weil ich mal die Zähne gesplittert habe. Die sind fake. Jetzt Ja. habe ich dann ein Netzchen drin, das ist fake. Stell dir vor, ich würde mit einfach ohne Schaufeln und Listenbruch rumlaufen. Es wäre nur mies. Ja. Ja. Und du hast falsche Informationen, weil du bist im Gruppendenken. Shit, das ist auch noch tough, ey. Was? Hey, ja, das war es. Ich wäre jetzt vorher ready, zum einfach noch eine Stunde weiter schwätzen, aber einfach ohne, Vibe rum. ohne Anspruch auf Wissen. Nein, auf Wissen. Weißt, einfach schwätzen. Hey, einfach so mal, hey, wie geht's denn? Was läuft im Leben? Was beschäftigt dich? Einfach so ein bisschen, weißt, über Gott und die Welt. Wir könnten mal eine Folge machen über Gott und die Welt, wo wir aber nur auf unserer Website publishen, sodass nur die gehen hören, die wirklich interessiert sind. Nein, finde ich scheiße. Wer denn richtig? Okay. Sorry. Ich habe jetzt da Raki und wollen- ich habe Mese. jetzt da wollen- Oh, das könnten wir machen, stimmt. Das haben wir besprochen letztes Wochenende. Ja. Was? Wie heißt das? Raki und Mese. Raki und Mese. Trinken wir ein bisschen Raki, essen ein bisschen Mese. Und das ist so, sie, wo mir das gesagt hat, sie ist Türkin und hat so gesagt, hey, da entstehen einfach so philosophische Gespräche, einfach so über Gott und die Welt. Darum, Aber du hast jetzt gerade gesagt, wir machen das nicht. ja, aber nicht Aber ich einfach fänd's jetzt nur noch auf lässig. der Webseite. Aber wieso nicht? Machen wir einfach eine Spezialfolge, Raki Mese. Also gut, das wäre krass, ja. Raki Mese, Spezialfolge. Sagt Sehr jetzt uns in funny. den Kommentaren über das Wand. Sagt uns auch bitte in den Kommentaren, eigentlich das ist fast wichtiger, sagt uns mal in den Kommentaren, was ihr gerne euch wünscht an diesem Vortrag zur Verhandlungspsychologie. Weil, ja, ich habe so einen Vortrag schon etwa die mal gemacht, aber bin auch immer offen, um dort das ein bisschen anzupassen auf die Bedürfnisse des Publikums. Du schreiben das in die Kommentare, die Abstimmung
Was machen wir für eine Abstimmung? Weiß nicht. Ich finde eine Abstimmung tun. Gehen wir mal schauen, das ist eine Überraschung. Und der Gruß. Weißt du, wen sie jetzt grüßen? Nein. Grüße die Person, die manchmal ist. Grüße die Person, die das nächste Mal in so einer Gruppendiskussion mal etwas Widersprüchliches sagt. Und sobald die Person, wenn die Person etwas Widersprüchliches sagt, dann sagen die, wow, krass, Gruß geht an dich vom Tivo. Vom Ivo und dem Team. Shit, ich kann nicht mehr reden. Gruß geht an dich vom Ivo und dem Team. Sagen dieser Person das, weil, hey, die Personen sind wichtig. Die mal einfach auch kritische Sachen sagen, die sich gegen die Gruppen auflehnen. Weil dank diesen Personen werden nicht 1400 Soldaten auf Kuba geschickt in den Sumpf. Alter, das ist so mies. Das ist heavy, ja. Das ist heavy. Das ist wirklich heavy. Aber ja. Hey ja, Grüße gehen raus. Wir danken euch ganz herzlich fürs Einschalten, für eure Zeit, Aufmerksamkeit und den Support, dass ihr jetzt auch noch folgt, liket und uns teilt. Danke vielmals. Und bis in 2 Wochen. Ciao zusammen. Macht's gut. Tschüss.